Tatsache ist, die Welt ist voller Unsicherheit. Ich weiß nicht, was morgen passiert. Ich weiß nicht, wie das Wetter morgen sein wird, wie das Wetter heute Nachmittag sein wird. Und deshalb muss ich Erwartungen bilden, um mich optimal anzupassen an meine Entscheidungssituation. Und wir untersuchen, wir sind insbesondere an der grundsätzlichen Fragestellung interessiert, inwiefern Erwartungen, die ich bilde, kausal sind für meine Entscheidung. Um beim Wetterbeispiel zu bleiben, da scheint die Kausalität auf der Hand zu liegen. Ne? Also Intuition sagt einem, Leute schauen aus dem Fenster, da ist eine dunkle Wolke. Die dunkle Wolke führt kausal dazu, dass ich denke, oh, die Regenwahrscheinlichkeit geht hoch. Mein Denken, dass die Regenwahrscheinlichkeit hochgeht, führt kausal dazu, dass ich den Regenschirm mitnehme. Ja? Aber es wäre leichtfertig, von diesem Beispiel abzuleiten, dass dieser Kausalmechanismus zwischen der Erwartung und der Entscheidung immer automatisch gegeben ist. Ja, wir haben uns gedacht, dass eben zu diesem Thema von Erwartungen es sehr gut passt, sich mit der Frage von Fake News zu beschäftigen. Und zunächst mal theoretisch, ja, sagen wir mal die Kriminalitätsstatistik. Und ich weiß, die liegt irgendwo zwischen 0 und 10%. Ja. Das ist alles irgendwie gleich wahrscheinlich. 0 und 10%. Die Zeitung weiß tatsächlich, was die Kriminalitätsstatistik ist. Und für mich als Entscheider ist es wichtig, das zu wissen, weil ich möchte in, sagen wir, Sicherheitssystem investieren. Ja? Und sagen wir, wenn das 0 ist, dann muss ich nicht investieren. Und wenn es 10% ist, dann will ich 10.000 € investieren. Und das ist irgendwie ansonsten so dazwischen. Bei 6% will ich 6.000 € investieren. Und sagen wir, jetzt gibt es Fake News. Und Fake News hat aber unter Umständen Interesse, Angst zu schüren. Und Fake News möchte eigentlich, dass ich die extreme Wahl wähle und aus Angst auch das teure Sicherheitssystem installiere. So, was wir jetzt sehen, ist, dass selbst eine winzige Wahrscheinlichkeit dafür, dass die Zeitung nicht die Wahrheit schreibt, riesige Effekte hat. Also selbst wenn es eine minimale Wahrscheinlichkeit ist, sagen wir 0,1%, meinetwegen kleiner, dafür, dass die Zeitung nicht die ehrliche Zeitung ist, dann glaube ich keinerlei Berichte mehr, die über 6,6% liegen. Das heißt, ich glaube nach wie vor alles von 0 bis 6,6%, aber in dem Moment, wenn ich in der Zeitung lese, die Kriminalitätsstatistik ist zwischen 6,6 und 10%, dann glaube ich das nicht mehr. Und ich kappe dementsprechend hier auch in dem kleinen Beispiel meine Investitionen bei den 6.600 €. In dem Moment, wenn wir irgendwas an der Welt ändern wollen, dann müssen wir natürlich wissen, wie der Mechanismus funktioniert. Und dann müssen wir genau wissen, wie die Kausalfolge ist. Dann reicht es nicht zu sagen, nein, das ist irgendwie hier eine Korrelation. Ich muss genau den Mechanismus kennen. Das heißt, solange ich nur beschreibe und irgendwie Bilder male in den Sozialwissenschaften, kann ich mit Korrelationen wunderbar auskommen. In dem Moment, wenn ich irgendwas darüber sagen will, wie man Dinge besser machen kann, sei es auf der Ebene des einzelnen Entscheiders oder sei es auf gesellschaftlicher Ebene, muss ich wissen, wie ist der Kausalzusammenhang.